Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch mit Geschichten. Bist du bereit, dein Deutsch zu üben und fließender zu werden? Lass uns anfangen. Es war einmal ein Soldat, der viele Jahre treu für den König gedient hatte. Doch als der Krieg endete, konnte er nicht mehr dienen, da er viele Wunden hatte. Der König sagte zu ihm: „Du kannst jetzt nach Hause gehen. Ich brauche dich nicht mehr, und du erhältst kein Geld, denn nur die, die für mich arbeiten, bekommen Lohn." Der Soldat fühlte sich verloren und betrübt. Er wanderte den ganzen Tag, bis er in einen Wald eintrat. Als die Nacht hereinbrach, sah er ein Licht und folgte ihm zu einem Haus, in dem eine Hexe lebte. »Bitte gib mir einen Schlafplatz für die Nacht und etwas zu essen, sonst verhungere ich«, bat er sie. »Oh, wer hilft einem flüchtigen Soldaten?«, antwortete sie. »Aber ich werde dir helfen, wenn du zustimmst, etwas für mich zu tun.« »Was möchtest du?«, fragte der Soldat. »Ich möchte, dass du morgen in meinem Garten gräbst«, sagte die Hexe. Der Soldat stimmte zu, und am nächsten Tag arbeitete er hart, konnte aber bis zum Abend nicht fertig werden. »Ich sehe, du kannst heute nicht mehr«, sagte die Hexe. »Ich lasse dich noch eine Nacht bleiben, aber morgen musst du Holz für mich hacken.« Der Soldat verbrachte den ganzen Tag damit, Holz zu hacken, und am Abend sagte die Hexe, dass er noch eine Nacht bleiben könne. »Morgen musst du eine kleine Aufgabe erledigen. Hinter meinem Haus gibt es einen alten Brunnen, in den mein blaues Licht gefallen ist. Es brennt blau und erlischt nie. Du musst es wieder hochbringen.« Am nächsten Tag brachte die Hexe ihn zum Brunnen und ließ ihn in einem Korb hinab. Er fand das blaue Licht und signalisierte ihr, dass sie ihn hochziehen sollte. Als er sich dem Rand näherte, streckte sie die Hand aus, um das Licht von ihm zu nehmen. »Nein«, sagte er und erkannte ihre böse Absicht. »Ich gebe dir das Licht nicht, bis ich auf dem Boden bin.« Die Hexe wurde wütend, ließ ihn wieder in den Brunnen fallen und ging. Der Soldat landete sicher auf dem nassen Boden, aber das brennende blaue Licht nützte ihm nichts. Er fühlte sich hoffnungslos und saß traurig da. Dann erinnerte er sich an seine Tabakpfeife, die noch etwas Tabak enthielt. »Das wird mein letzter Genuss sein«, dachte er. Er holte sie heraus, zündete sie mit dem blauen Licht an und begann zu rauchen. Plötzlich erschien ein kleiner schwarzer Zwerg vor ihm. »Was sind deine Befehle, mein Herr?«, fragte er. »Meine Befehle?«, sagte der Soldat überrascht. »Ich muss alles tun, was du verlangst«, sagte der Zwerg. »Gut«, antwortete der Soldat. »Hilf mir zuerst aus diesem Brunnen heraus.« Der Zwerg nahm seine Hand und führte ihn durch einen unterirdischen Gang, wobei er sicherstellte, das blaue Licht mit sich zu nehmen. Auf dem Weg zeigte der Zwerg ihm die Schätze, die die Hexe versteckt hatte, und der Soldat nahm so viel Gold mit, wie er tragen konnte. Als sie draußen waren, sagte der Soldat: »Jetzt geh und fang die alte Hexe und bring sie vor den Richter.« Bald kam die Hexe auf einem wilden Kater geflogen und schrie. Der Zwerg kam zurück und sagte: »Es ist erledigt. Die Hexe hängt bereits am Galgen.« »Was willst du noch?« »Nichts für jetzt«, sagte der Soldat. »Du kannst nach Hause gehen, aber sei bereit, wenn ich dich brauche. Zünde einfach deine Pfeife mit dem blauen Licht an, und ich werde sofort kommen«, antwortete der Zwerg und verschwand dann. Der Soldat ging zurück in die Stadt, aus der er kam. Er ging in die beste Herberge, kaufte sich schöne Kleidung und bat den Wirt um ein schönes Zimmer. Als es fertig war, zog er ein. Er rief den kleinen schwarzen Zwerg und sagte: »Ich habe gut für den König gedient, aber er hat mich fortgeschickt und mich verhungern lassen. Ich will meine Rache.
»Was soll ich tun?« fragte der Zwerg. »Später in der Nacht, wenn die Tochter des Königs schläft, bring sie hierher, um für mich zu arbeiten.« Der Zwerg warnte ihn: »Das ist einfach für mich, aber sehr gefährlich für dich. Wenn jemand herausfindet, wirst du in Schwierigkeiten geraten.« Um Mitternacht öffnete sich die Tür, und der Zwerg brachte die Prinzessin herein. »Aha, du bist hier«, rief der Soldat. »Geh an die Arbeit. Nimm den Besen und fege den Raum.« Nachdem sie gefegt hatte, befahl er ihr, zu seinem Stuhl zu kommen, streckte seine Füße aus und sagte: »Zieh mir die Stiefel aus.« Dann warf er die Stiefel ihr ins Gesicht und ließ sie aufheben und reinigen. Sie tat alles, was er verlangte, ohne zu klagen, still und mit müden Augen. Als der Hahn krähte, brachte der Zwerg sie zurück zum Palast und legte sie in ihr Bett. Am nächsten Morgen erzählte die Prinzessin ihrem Vater von einem seltsamen Traum. »Ich wurde sehr schnell durch die Straßen getragen«, sagte sie, »und in ein Zimmer eines Soldaten gebracht, wo ich Servierarbeiten wie Fegen und Stiefelputzen machen musste. Obwohl es nur ein Traum war, fühle ich mich so müde, als hätte ich es wirklich getan.« Der König antwortete: »Dieser Traum könnte echt gewesen sein. Hier ist, was du tun solltest. Fülle deine Tasche mit Erbsen und mache ein kleines Loch. Wenn du wieder entführt wirst, fallen sie heraus und hinterlassen eine Spur.« Doch der Zwerg hatte diesen Plan gehört und wartete. In dieser Nacht, als die Prinzessin erneut entführt wurde, fielen einige Erbsen aus ihrer Tasche, aber sie hinterließen keine Spur, weil der clevere Zwerg überall auf den Straßen Erbsen verstreut hatte. Die Prinzessin musste wieder Servierarbeiten verrichten, bis der Hahn krähte. Am nächsten Tag schickte der König Leute aus, um die Spur zu finden, aber sie fanden nichts. Überall saßen Kinder und sammelten Erbsen und sagten: »Es muss letzte Nacht Erbsen geregnet haben.« »Wir brauchen einen anderen Plan«, sagte der König. »Halte deine Schuhe an, wenn du ins Bett gehst, und verstecke einen, bevor du zurückkommst. Ich werde ihn finden.« Der Zwerg hatte das gehört, und als der Soldat ihn wieder befahl, die Prinzessin zu bringen, warnte er: »Wenn der Schuh in deinem Haus gefunden wird, wirst du große Schwierigkeiten bekommen.« »Mach einfach, was ich sage«, antwortete der Soldat. In dieser Nacht arbeitete die Prinzessin wieder für ihn, und bevor sie ging, versteckte sie ihren Schuh unter dem Bett. Am nächsten Morgen suchte der König die Stadt nach dem Schuh der Prinzessin ab. Er wurde im Haus des Soldaten gefunden, und dieser wurde bald wieder ins Gefängnis gebracht. Er hatte die wertvollsten Dinge, die er hatte, das blaue Licht und das Gold, vergessen und nur noch einen Dukaten übrig. Jetzt, in Ketten, stand er am Fenster seiner Zelle, als er einen seiner alten Freunde vorbeigehen sah. Er klopfte an das Glas, und als sein Freund herüberkam, bat er: »Bitte hol mein kleines Bündel aus der Herberge, und ich gebe dir einen Dukaten.« Sein Freund rannte, um es zu holen. Als er allein war, zündete der Soldat seine Pfeife an und rief den kleinen Zwerg. »Mach dir keine Sorgen«, sagte der Zwerg. »Geh einfach dorthin, wo sie dich hinbringen, und lass sie tun, was sie wollen. Aber behalte das blaue Licht bei dir.« Am nächsten Tag wurde der Soldat vor Gericht gestellt. Obwohl er nichts falsch gemacht hatte, verurteilte ihn der Richter zum Tode. Als er geführt wurde, um hingerichtet zu werden, bat er den König um einen letzten Gefallen. »Was ist es?« fragte der König. »Lass mich auf meinem Weg eine letzte Pfeife rauchen.« »Du kannst 3 rauchen«, antwortete der König, »aber denk nicht, dass ich dein Leben verschonen werde.« Der Soldat nahm seine Pfeife heraus und zündete sie mit dem blauen Licht an.
Sobald er etwas Rauch ausblies, erschien der Zwerg mit einem kleinen Stock. »Was befiehlt mein Herr?« fragte er. »Schlag diesen falschen Richter nieder und den Polizeichef und verschone auch nicht den König, der mich so schlecht behandelt hat.« Der Zwerg bewegte sich schnell, schlug jeden, den er berührte, mit seinem Stock, und sie fielen zu Boden, unfähig sich zu bewegen. Der König hatte Angst und flehte den Soldaten um Gnade an. Um sich zu retten, bot er dem Soldaten sein Reich und die Hand seiner Tochter zur Heiratsanfrage an. Tolle Arbeit! Möchtest du dein Deutsch üben und fließender werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungsglocke, damit du keine unserer kostenlosen deutschen Geschichten verpasst. Wir sehen uns im nächsten Video.